Bei einem Überholmanöver im Leipziger Zentrum Nord ist am Dienstagmorgen ein PKW zwischen einer Straßenbahn und einem LKW eingeklemmt worden. Der 47-jährige Fahrer wollte gegen 8.40 Uhr an der Kreuzung zur Berliner Straße den haltenden Lastwagen links überholen. Dabei übersah er die von hinten kommende Straßenbahn. Der PKW-Fahrer wurde zwischen den beiden Fahrzeugen eingekeilt. Er musste sich durch die Heckklappe seines Autos befreien. Er und der LKW-Fahrer blieben unverletzt. Eine Straßenbahninsassin erlitt leichte Verletzungen. Es entstand ein Schaden von rund 11.500 Euro.